Mach das bloß nochmal, die Single im neuen Remix aus ihrem Album Alles auf Anfang, das von Schlagersänger André Stade produziert wurde. Auch ein entsprechendes Video wurde zum neuen Remix im österreichischen Bregenz produziert. Und den ganzen Rest, mach das bloß nochmal, im frischen neuen Sound kommt, mach das bloß nochmal, 2.0. Alles ist egal, niemals mehr zurück, der Lieblingsschlager Single Tip.